Noch mal, noch mal zusammen, noch mal zusammen, du musst umarmen, umarmen, so umarmen, ja, du musst, äh, mit Füßen heben, ich bin Füße heben, ich bin Füße heben, jetzt, jetzt macht ihr beide und nachher wir beide, du musst meine Füße heben, oder? Ja, du musst umarmen, deswegen, ja, alle drei, oder alle drei, okay, ist kein Problem, gehen Sie, Anna, pass auf, du bist jetzt, Gina und Niko zurück, du umarmen, so, oder, dich her, oder dich her, okay, bravo, du weißt besser, Ah, ähm, Gina, du musst Anna heben Bravo Super Super, wunderschön Ah, das war gut Super, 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 super